Guten Tag, hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 8. Januar 2026. Gefängnis statt Luxusexil. Neue Details zu Maduro. US-Medien berichten über interessante Details zur Festnahme von Nicolás Maduro. Vor dem US-Militäreinsatz hatte Präsident Donald Trump dem venezolanischen Staatschef offenbar ein Ultimatum gestellt. Maduro sollte freiwillig zurücktreten. Die USA haben ihm ein luxuriöses Exil in der Türkei angeboten. Die Türkei war ein sicherer Ort für ihn, denn Maduro und Präsident Erdogan sind enge Freunde. Außerdem soll Maduro seit Jahren Gold in die Türkei geschickt haben, um sich finanziell abzusichern. Doch Maduro hat das Angebot Ende Dezember abgelehnt. US-Außenminister Marco Rubio hat dazu gesagt, er hatte viele Möglichkeiten, aber er wollte nicht hören. Jetzt ist das Angebot für ein Leben in Freiheit vorbei. Statt einem Palast in der Türkei sitzt Maduro nun in den USA in Haft. Deutschland erkennt Inselstaat Niue an. Deutschland hat einen neuen diplomatischen Partner, den kleinen Inselstaat Niue im Südpazifik. Das Bundeskabinett hat am Mittwoch beschlossen, offizielle Beziehungen zu dem Land aufzunehmen. Niue ist eine der kleinsten Nationen der Welt und hat nur etwa 1700 Einwohner. Die Insel verwaltet sich selbst, ist aber eng mit Neuseeland verbunden. Die Menschen dort sind sogar neuseeländische Staatsbürger. Eine eigene deutsche Botschaft wird es auf der Insel nicht geben. Die deutsche Vertretung in Wellington übernimmt in Zukunft diese Aufgabe. Wichtige Regeln für Autofahrer im Winter. Wer im Winter beim Autofahren Fehler macht, muss mit Bußgeldern und Punkten in Flensburg rechnen. Laut ADAC gibt es einiges zu beachten. Zuerst muss das Auto vollständig von Schnee und Eis befreit sein. Das ist wichtig für eine freie Sicht nach allen Seiten. Wer mit Schnee auf dem Dach fährt, gefährdet andere Autos, da der Schnee während der Fahrt herunterfallen kann. Vorsicht auch beim Start. Den Motor im Stehen warm laufen zu lassen, ist verboten. Das kostet ein Bußgeld, weil es die Umwelt belastet und unnötig Lärm macht. Außerdem gilt in Deutschland die Winterreifenpflicht bei Eis und Schnee. Wer ohne Winterreifen fährt, riskiert ein Bußgeld und einen Punkt in Flensburg. Wenn es dadurch zu einem Unfall kommt, wird es für den Fahrer noch teurer. Vogelschmuggel in der Schweiz aufgedeckt. Der Schweizer Zoll hat einen illegalen Handel mit seltenen Vögeln gestoppt. 3 Männer haben über 50 geschützte Tiere aus Europa in die Schweiz geschmuggelt. Die Vögel hatten einen Wert von fast 100.000 Franken. Den Tätern drohen nun hohe Strafen, weil sie gegen das Tierschutzgesetz verstoßen haben. Bayreuth ist ein Top-Reiseziel. Die New York Times empfiehlt dieses Jahr eine Reise nach Bayreuth. Die deutsche Stadt steht auf einer Liste mit 52 weltweit wichtigen Zielen. Der Grund? Die berühmten Wagner-Festspiele feiern ihr 150. Jubiläum. Für Opernfans sind die Tickets dort besonders beliebt und weltweit bekannt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören.